Die ganze Liga im ganzen Land beneidet uns man für diese Sache, den Zusammenhalt, den wir haben, Leute. Wir sind der Außenseiter, wir sind ganz unten, aber wir sind eins, wir sind Schalker. Und deswegen werden wir das schaffen, Leute. Alles ist passiert. Eine Stadt, es schreibt den Blut und den Weiß, weil wir nicht so lieben. Jeder weiß, es macht den Blut, schreibt uns raus, wir werden uns lieben. Schalker.